Ganz ehrlich, die meisten Menschen werden nie etwas Eigenes starten, nicht weil sie keine Ideen haben, sondern weil sie Angst haben vor Steuern, Bürokratie, Kosten und dem Risiko. Aber weißt du was? Du musst all das am Anfang noch gar nicht wissen. Heute zeige ich dir, wie du 2026 Schritt für Schritt dein eigenes Projekt startest. Ohne Druck, ohne Chaos, ohne 10.000 Euro zu verbrennen. Ich starte hier auf dem Kanal eine neue Videoserie, wie du dein eigenes Startup oder Kleinunternehmen aufbaust. Realistisch, ehrlich und ohne irgendwelchen Schnickschnack. Ich zeige dir nicht nur die Theorie, sondern auch meinen eigenen Weg mit Streamping. Was funktioniert hat, was nicht und was ich heute anders machen würde. Und das Beste, du kannst all das neben Job, Schule oder Studium machen. In Deutschland sind wir sicherheitsorientiert. Fester Job, festes Gehalt, feste Struktur und das ist auch völlig okay. Aber viele haben Ideen und lassen sie verstauben, weil sie Angst haben vor Steuern, Bürokratie, Kosten und was wäre wenn. Doch bevor diese Themen überhaupt relevant werden, muss erst eine einzige Sache passieren. Du brauchst eine gute Idee und einen klaren Plan. Gibt es deine Idee schon? Die wichtigste Frage: Gibt es das, was du bauen willst, schon? Und wenn ja, ist das schlecht? Nein. Das bedeutet nur, es gibt einen Markt. Fragen, die du dir stellen solltest, sind: Wie sieht die Konkurrenz aus? Was machen sie gut? Was nervt dich daran? Was könntest du besser machen? Streamping zum Beispiel, nicht die erste App mit Benachrichtigungen, aber die erste mit Gaming-fokussierten, datenschutzfreundlichen und wirklich auf die Creator und natürlich auch Zuschauer zugeschnittene App. Was kostet die Konkurrenz? Check die Preise. Ist das Produkt kostenlos, abo-basiert, ein Einmalkauf und vor allem, was würdest du dafür bezahlen? Wie groß ist die Reichweite? Schau dir an Social Media, YouTube, den App Store oder den Play Store und Google Ranking. Wenn Leute aktiv danach suchen, dann ist das ein gutes Zeichen. Jetzt kommt die wichtigste Frage überhaupt. Warum sollte jemand dein Produkt nutzen? Nicht, weil es cool ist, weil ich es mag, sondern spart es Zeit, spart es Geld, reduziert es Stress, macht es etwas einfacher. Meine App zum Beispiel löst ein echtes Problem. Du verpasst Streams, obwohl du die Glocke geläutet hast und abonniert hast. Du brauchst keinen Investor, kein Büro und kein Team. Was du brauchst, ist Zeit, Fokus und ein kleines Budget. Und was ich auch empfehlen kann, KI bzw. AI als Werkzeug. Ich nutze zum Beispiel KI für Featurelisten, Kostenabschätzungen, Roadmaps, Marketingtexte, Prototypen. So kannst du zum Beispiel mit wenig Geld ein MVP bauen, also eine erste Version. Lieber jeden Tag 20 Minuten als einmal pro Woche 5 Stunden. Warum? Weil Konsistenz ist größer als Motivation. Kleine Schritte sind Fortschritt. Routine ist Erfolg. So ist es bei mir auch gewesen mit Streamping. Dein erstes Ziel sollte nicht sein, Millionär zu werden, 100.000 Nutzer oder Vollzeit kündigen. Dein erstes Ziel: eine Idee testen, Feedback sammeln, lernen und verbessern. Im nächsten Video zeige ich dir, wie du deine Idee testest, wie du ein MVP baust, wie du erste Nutzer bekommst, wie du sichtbar wirst. Wenn du selbst etwas starten willst, abonniere den Kanal und schreib in die Kommentare, welche Idee du hast oder in welcher Nische du etwas verändern willst. Und wenn du keinen Streams mehr verpassen willst, der Link zu Streamping, also meiner App, ist in der Beschreibung. Ciao!